Coahuila, offiziell Coahuila de Zaragoza ist ein mexikanischer Bundesstaat im Norden des Landes an der Grenze zu Texans, die der Rio Grande in einem weiten Bogen bildet. Die Grenze ist insgesamt 512 Kilometer lang. Die angrenzenden mexikanischen Bundesstaaten sind im Osten Nuevo Leon, im Süden San Luis Potosí und Zacatecas sowie im Westen Durango und Chihuahua. Coahuila de Zaragoza hat 3.055.395 Einwohner nach einem starken Bevölkerungswachstum in den vergangenen Jahren. Dies entspricht etwa 2,4 Prozent der mexikanischen Bevölkerung. Die Fläche von 151.571 Quadratkilometer entspricht etwa 7,7 Prozent der Fläche des Staates Mexiko, woraus sich eine mittlere Besiedelungsdichte von 20 Einwohnern errechnet, deutlich unter dem mexikanischen Mittel von 50 Einwohnern. Der größte Teil des Landes besteht aus Wüstensteppe der Chihuahua-Wüste. Die Sia-Amate-Oriente bildet die östliche Grenze zu Nuevo Leon. Hauptstadt ist Saltillo. Andere wichtige Städte sind Torion, Monclova, Piedras, Nigras und Chiudadetuna, die insgesamt über 60 Prozent der Bevölkerung Heimat geben. Administrativ weiter untergliedert ist Coahuila in 38 Municipios, von denen das kleinste etwa 1.000 Einwohner zählt.